Sie erwartet also wirklich Nachwuchs. Vor wenigen Monaten wurde es bereits gemunkelt, jetzt hat sich ein Schauspielkollege von Felicitas Woll 37 verplappert, die Ex-Berlin-Berlin-Darstellerin ist tatsächlich mit ihrem zweiten Baby schwanger. Das süße Geheimnis des TV-Stars kam ans Licht, als bunte mit Felicitas altem Serien-Kusta Jan Soschniok 49 über die Kinofortsetzung von Berlin Berlin vor wenigen Tagen sprach. Denn seit der Ankündigung vor eineinhalb Jahren gab es kein neues Update von dem langersinnten Projekt. Tatsächlich war die Produktion bereits für dieses Jahr angedacht. Das ist aber jetzt auf nächstes Jahr verschoben. Das lag tatsächlich an der Schwangerschaft von Felicitas, erklärte der charmante Sven-Darsteller. Eine Lolle mit dickem Babybauch war so nicht geplant, weswegen die Dreharbeiten bis nach der Entbindung verschoben worden seien. Dass Jan damit zum ersten Mal offiziell das Mama-Glück der 37-Jährigen offenbarte, scheint ihm nicht bewusst gewesen zu sein. Bis zur Geburt kann es also nicht mehr lange dauern, wenn Felicitas schon mit einer ordentlichen Babykugel bestückt sein soll. Für die Schauspielerin ist der Spross bereits der zweite Nachwuchs, der allerdings ein ziemlicher Nachzügler sein wird. Denn das erste Töchterchen der Hombagerin kam bereits vor fast zwölf Jahren zur Welt. Wer allerdings der Neupapa sein wird, ist indes noch nicht bekannt. Von ihrem langjährigen Partner Emra trennte sich Felicitas bereits im Januar. Von ihrem langjährigen Partner Emrainen